Alter, für meine Beine, meine! Freundinnen und Freunde, herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video. Heute bei einer wunderschönen Kulisse aus Basel mit einem Basler. Ich bin der Adi. Ich bin der Oli. Nice. Hinter der Kamera ist der Nils, er stellt uns noch eine Schätzfrage. Wir müssen dann aufs Blöckchen so draufschreiben und das zeigen und der, der halt näher dran ist, hat gewonnen und der andere muss ihn reinkumpen, aber nicht irgendwie, sondern in einem Brett. Das Brett, das ist ja so, ich zeige es mal trocken vor. Man kommt ins Wasser und die Beine sind gerade zum Wasser und dann macht es einfach... Und das fetzt fett rein und das macht hure weh. Der Oli hat gesagt, er freut sich mega drauf. Absolut. Dann würde ich sagen, erste Frage, Brille aufsetzen. Das ist ganz wichtig. Nils, erste Frage. Wie viele Corona-Fälle hat es bis jetzt auf der ganzen Welt gegeben? Damn, Alter. Auf der ganzen Welt? Okay, warte. Wie viele hat es in der Schweiz? Ich weiß gar nicht insgesamt. Irgendjemand muss nach den reinkumpen. Eigentlich nicht. 3, 2, 1, 4 Millionen. 10.500.000. 10.500.000. 4 Millionen. 18.635.877 Fälle. Aber du redest jetzt von Likes auf meinen Videos. Ich mache auch gerade Full Commitment. Ist gut, let's go. Oh, oh. Der hat oh mein Gott, du, wieso habe ich ein weißes Shirt angezogen? Ah. Jetzt sind alle Frauen. Ja, mit den ganzen Girls kann man jetzt spannen. Girls. Wie schwer ist die Erde? Hä, hey, als ob man das messen kann. Warte, ich habe etwas. Kannst du nicht messen? Jo, was schreibst du doch neben meinen Augen? Nilay. Wer hat das gemessen? In Kilos, in Tonnen. 3, 2, 1, 4 Billiarden. 4 Billiarden, 10 Milliarden. 10 Milliarden Tonnen. 5,975 Trillionen Tonnen. Bro, ich hab keinen Bock mehr auf den Scheiß. Lol, ich bin ein absolutes Mathe-Genie. Ich hab gemeint, ich hab verloren, aber du hast schon verloren. Nice. Gar keinen Bock mehr. Alter. Aber Full Commitment, Digga. Was? Was ist das gewesen? Das hat nicht mal getönt. Sag du, Schiedsrichter. Es hat null getönt. Muss man nochmal wiederholen? Ja. Hat er weh gemacht? Ja, er hat weh gemacht. Frage Nummer 3. Wie schwer ist ein Hühnerei? Okay, warte. Sollte man das nicht aus dem Kochunterricht kennen? Wie schwer sind Hühner? Okay, warte, ich habe etwas. 3, 2, 1, 80. 100 Gramm. Zwischen 53 und 63 Gramm. Aha. Der Eierboss ist wieder am Start. Das verschießen! Ja. Ja. Kann ich nochmal oder nicht? Nein, das zählt. Also, let's go. Ihr kennt sicher die Smarties, die Süßigkeiten. Ja. Wie viele von diesen Smarties passen in ein Smart rein? Das Auto. Zwei Wow. Wie viele Smarties passen in ein Smart? Das ist eine Smartie-Frage. Oh. 3, 2, 1. 600.000. 1,1 Millionen. 7 Millionen. Oha, was? Genau so muss die Position aussehen. Full Commitment! Oh, der klappt, der hat Alter Digga, der hat richtig gezogen, Alter. Der hat auch geklappt gehabt. Wie warm ist der wärmste Ort der Welt? Also ist es auf der Oberfläche oder ist es auch in der Erde? Luft. Luft. Also nicht einfach Lava. 50 Grad. 61. Ja. Nein, komm, hab der Latz, Alter. Nein, ich glaube, ich bin zu weit. Nein, ganz sicher nicht. Er schüttelt den Kopf. 56,7 Grad. Das heisst, der Adi hat gewonnen. Oh mein Gott, ist das knapp gewesen. Weil wir beide ungefähr gleich geraten haben, müssen wir jetzt noch den Ort erraten, wo es so warm ist. Ich glaube, ich weiss, wo. Auch. Kalifornien. Jordanien. Es ist in Kalifornien, Nevada. In Nevada? Dort hat jemand ein Spiegelei auf einem Steinbrötchen. Ja, was du nicht gesehen hast, alles, Digga. Dort hat jemand ein Spiegelei auf einem Steinbrötchen. Oh! Hat er getrunken? Wow, an den Oberschenkel! In wie vielen Sekunden wird ein Fußballfeld Wald abgeholzt? In wie vielen Sekunden verschwindet ein ganzes Fußballfeld Wald? Ich glaube, ich bin Experte, was den Wald angeht. Ich wohne auf dem Land, ich kenne den Wald. 40 Sekunden. 7,5 Sekunden. 7,5 Sekunden wird so viel Wald abgeholt? 3 Sekunden. Was? What the fuck? 1, 2. Fußballfeld weg, ich wohne auf dem Land, ich kenne den Wald. Jetzt kommen wir langsam an den Punkt, weißt du, was weh macht? Oh, du! Oh, der hat richtig geklopft. Aber ich habe ein bisschen zurückgezogen am Schluss. Komm, hab der Latz, Alter. Weißt du, die coolen Mädchen früher immer gemacht haben? So haben die gemacht. Oh, du, ich kann gleich nur auf dem Bänkchen sitzen. Kennen sich die Playmobil-Figuren? In welchem Jahr sind die rausgekommen? Das müssen wir schnell machen, Digga, da kannst du nicht lange überlegen. 2007. 1948. Nein, safe nicht. Ah nein, fuck. Das ist Lego, du. Oh, ich bin dumm. Unsere Eltern haben doch noch gar noch nicht Playmobil. Oh mein Gott, ja. Die Lösung war 1974. Ich bin 26 Jahre weg. Du bist länger weg. Ja. Es ist der Olli, der Playmobil-Boss. Komm, hab der Latz, Alter. Oh, das hat richtig gezogen, Alter. Oh. Wir gehen doch sicher gerne in die Ferien. Nein. Wie viele Inseln gehören zu den Malediven? Ah, zu den Malediven, das weiß ich im Fall. Absolut kein Plan. 3, 2, 1, 180. 31. 1186. Malediven, das sind wahrscheinlich nicht so viel. Weißt du, was wir machen, was der Marc nicht macht? Bretter. Ah! Hallo zusammen und willkommen zu meinem letzten Video. Ja komm, mach jetzt dein Brett. Full Commitment. Geht, führen! Ja, das ist kein Brett gewesen. Ich würde Schere, Stein, Papier sagen, Regel. Wenn ich gewinne, musst du nochmal. Wenn du gewinnst, musst du nicht mehr. 3, 2, 1, Ching, Chang, Chong. Yes! Bye, führen! Ich habe mein Gleichgewicht verloren. Komm, hab der Latz. Hit me with the next question. In welchem Jahr ist die Titanic gesunken? Bro, das weiss man. Du bist schon dort in der Schule, ich noch nicht. Ich bin dort dabei gewesen. Als ob du das noch nicht gehabt hast. Nein. 3, 2, 1. 1975. 1912. 1975? Antwort ist 1912. Full Send. Adi, du bist ein Lumpen. Der muss wiederholt werden. Aber beiführen, beiführen. Nice. Wie viele Atemzüge macht ein Mensch am Tag? Warte, jetzt, das kann man berechnen. Mit dem Schlafen so, weißt du, in der Nacht. Ich mache eine Berechnung in meinem Kopf, ich muss es kurz berechnen. Okay, warte. Warte, nein, pst. Ich habe eine sehr genau berechnete Zahl. Das ist eine durchkalkulierte Antwort. 3, 2, 1. 50.000. 28.800. 20.000. Oha! Weißt du, ich habe jetzt einfach schon gar keinen Bock mehr auf das Video. Das ist einfach ein Bullshit. Schau ihn an, wie er schwimmt im Rhein. So, nächste Frage. Nein, komm, hab der Latz, Alter. Wie lange braucht man von der Erde bis zum Pluto mit einem Raumschiff? Wo ist der Pluto, Digga? Das ist am Arsch, der zählt nicht mal mehr als Planet. Nein, ich meine, das ist so ein paar Kilometer. Ein paar Kilometer. Ja, das ist nicht so weit weg. 3, 2, 1, 8 Jahre. 100 Jahre. Niemals 8 Jahre. Oh nein! Nein, es ist nicht. Es ist 9,5 Jahre. Oh mein Gott! Nein, ich hab so verschissen. Nein. Ach Mann, ey, ich hab keinen Bock mehr. Olli, dein Brett. Also mein Waschbrett. Man muss dazu auch sagen, der Olli macht das Sachen, glaube ich, gar nie. Ich mache das manchmal so aus Spaß und Olli macht es wirklich nicht, darum zählt das. Digga, ich habe schon verdammt lange kein Brett mehr machen. Wie viele Alben hat der Eminem verkauft? Weißt du, das sind wirklich so Fragen, die du nicht kannst wissen. Wer hört schon Eminem? Real Talk. 30 Millionen. 90 Millionen. Antwort ist 115 Millionen Alben. Nein. Ja, ich muss immer noch auf den Mann, aber der schaut mir, der haut mir nicht schon sicher nicht rein. Das nenne ich mal ein richtig gutes Brett. Vertraut mir. So wie ich das nachmache. Oh! Oh, shit! Alter, für meine Beine, Alter! Das war richtig laut gewesen auch. Das sind alles so Scheissfragen, die ich nie beantworten kann. Ich will auch mal verlieren wieder, Digga. Wie viel von 10 Schweizer sind gegen Homosexuelle? Ich glaube schon, dass es in der Schweiz noch recht groß ist. Ja. 3, 2, 1, 8. Gegen, warte, nein. Gegen Homophobie oder gegen Homo? Gegen Homosexuelle. Du sagst 8 von 10. Ich weiß nicht. 10. Dann wäre einer von uns drei gegen Homosexuelle. Oh fuck! Oh mein Gott, ich habe die Schweiz so schlecht eingeschätzt. Antwort ist 1 von 10. Wow, bin ich lost, Digga. Oh mein Gott. Leute, endlich wieder ein Brett. Ist es rot hinten schon? Ja. Oh! Oh! Letzte Frage, der Adi muss es wissen. Wie viel Prozent von den Männern, die über 18 sind, haben eine Schnauze? Was? Zählt es auch als Schnauz, wenn jemand einen Vollbart hat, oder geht es nur um eine Schnauze? Um eine Schnauze. Nur um eine Schnauze. Hast du jetzt aufgeschrieben? Ja, wir sind jetzt. Hey, du, jetzt sind wir abgelenkt. Warte. Jetzt schreib deine Nein, fucking. Ja, jetzt will ich noch Brüllen anlegen. 5%. Oha! Wow. 4%. 33%. Was? Was? Da zählen die safe mit dem Bart auch dazu, die auch hier oben eine Schnauze haben. Aber ja, jeder Dritte, wir sind noch zu dritt und ich habe eine Schnauze. Wir sind noch nicht 80. Das ist das letzte Brett von heute und weil es das letzte Brett ist, probiere ich es mit einem Salto zu machen. Ich habe es noch nie gemacht. Du musst irgendwie einen Salto machen und dann am Schluss so landen. Oh mein Gott, das fetzt viel mehr, weil du hast noch so die Rotation, weißt du, was ich meine, vom Flip. Oh, aua, aua, aua. Das ist aber auf dem Rücken. Ach, weil ich es noch nicht gemacht habe. Nur ein offenes Brett. Oh. Ah. Das zieht fest. Alter, das zieht hure fest. Oh. Ich hätte nicht gedacht, dass es am Schluss so hart wird, aber wenn man es dann ein paar Mal macht und es sich nicht gewöhnt ist, dann zieht es hure rein, vor allem dass am Schluss haben wir komplett gefetzt. Komm, habt ihr Latz. Aber merci vielmals fürs Zuschauen. Schaut noch beim Oli Nelson vorbei, bei ihm haben wir auch noch ein lustiges Video gemacht. Der Link ist unten in der Beschreibung, schaut vorbei, gebt dem Video kein Like, tönt den Kanal nicht abonnieren und tönt vor allem die Glocke nicht aktivieren, weil das bringt Pech im Leben. Wir sehen uns nächsten Sonntag im nächsten Video. Peace und Blümle. My heart just got stuck between these loops. My heart went. My mind got stuck in between these groups. Oh!